Sali zusammen, da ist der Didi. Grüß Gott miteinander. Grüezi Rocke, wie geht's Ihnen heute? Perfekt. Ich drücke schon mal Play. Ja. Für die, die wissen, was wir spielen, ja, ihr wisst, was wir spielen. Für die, die nicht wissen, wir spielen The Culling. Rocke, was ist denn The Culling? Keine Ahnung, ich denke, du erklärst es jetzt, weil du hast es am meisten gespielt. Nein, du hast mehr gespielt, glaubst. Ja, aber ich habe keine Ahnung. Also, es geht los. The Culling ist sozusagen, also Battle Royale. Ich hoffe, ihr kennen alle Battle Royale. Nein, kennen wir nicht. Okay, Battle Royale geht es darum, Waffen zu finden und die anderen abzumetzgeln. Und die, die zuletzt sterben, haben gewonnen. Und das ist jetzt wirklich, es gibt sozusagen Arma 3 Mods und so für das GAG Battle Royale. Und das ist wirklich ein reines Battle Royale Game. Ich brauche einen verfickten Stein, Mann. Du tust so gelangweilt. Hey, ich habe schon mal eine Tasche gemacht. Ah, ich bin gerade Oh, nice, so bin ich noch bei nicht. dir in der Nähe. Da geht es einfach darum, gegeneinander zu kämpfen, und der letzte Überlebende gewinnt. Und wir spielen das gerade Team gegen Team. Ja. Und kannst du mal Also sonst jeweils oben zwei zeigen, Teams. Kannst du oben zeigen, wie es aussieht, wer noch lebt Ja, und so, muss man im Leben schauen, es gibt nicht irgendwie Tab oder so. Aber ich muss es Steine suchen, ich kann nicht schauen. So. Ich habe da so einen Tunnel gefunden, das ist wo. Ich habe einen Spieler. Oh, ich komme zu dir. Ja, ich renne auf ihn zu. Ich bin nur weit weg, ich muss durch den ganzen Berg. Er hat, glaubst du, noch nicht. Er hat noch nicht, oder? Es geht aber relativ schnell dann. Ja, wir haben uns jetzt getroffen. Er hat etwas, fuck life. Komm zu mir in den Blowgun. Ich renne, ich renne, ich renne. Man muss gegeneinander kämpfen. Und dann muss man halt Sachen zusammen craften. Er schießt auf mich. Man muss halt Was, was, Sachen was? zusammen craften. Bist du in dieser Und so. Röhre drin? Ja. Er ist immer noch hinter mir. Er rührt mit Zeug. Ja. Ah, warte doch schnell um eine Ecke, warte um eine Ecke, warte um eine Ecke. Warte um eine Ecke. Getroffen. Nice, gehen wir auf ihn los. Getroffen. Irgendjemand hat gerührt. Ein Schuss noch. Er ist links. Hinter dem Automat. Hä? Hä? Really? Wo ist er hin? What? Der ist doch gerade da gewesen. Hacker. What? Ist er jetzt gestorben? Aber Ja, aber was hat denn der schon geworfen, Mann? Warte. Aber hast du die Meldung bekommen? Nein, er ist nicht gestorben. Ich habe ihn zweimal getroffen und nachher ist er so hinter dem Automat und dann ist er weg gewesen. Hure Missgeburt, Mann. Ich schau hinten, dass er von reinkommt. Ja. Oder so kommt. Ja, auf jeden Fall muss man miteinander kämpfen und die letzte Überlebende gewinnen. Kurz zur Info, man hat fünf Inventarslots amix. Links sieht man die Stamina oben, unten dran das Leben und dann kann man sich drei verschiedene Perks sehen, zum Beispiel die Perk. Hast du mit mich der- schon angeschaut? Schau, wie geil das aussieht. Ja, schau mal, wie ich aussehe. Du siehst scheiße aus. Jetzt ist jetzt das Perk drin, dass ich von Anfang an mit der Rüstung starte. Ah, schon? Kann man jetzt mal eine Knife gemacht, aber Speer ist immer gut. Ja, es gibt eigentlich nichts mehr zu sagen. Jetzt heisst es einfach kämpfen bis kämpfen und bis du sterben. Bis ihm du sterben. Also ich suche auch. Ah nein, jetzt habe ich einen Headshot gemacht, ich voll vorstellen. Ein Headshot hast du gemacht? Headshot. Gut, ein Headshot. Ah, kann ich gar nicht Ah, machen, ja, das Bild wird immer grauer, umso weniger Ausdauer man hat. Ja, das stimmt. Ja komm, gehen wir weiter, fuck it. Ja, ich muss so schnell neue Pfeile machen. Oh nein. Und unbedingt etwas finden. Wenn du genug Geld hast, kannst du auch irgendwann so einen Airdrop holen. Ja. Dann zum Beispiel auch das Perk drin, dass es sofort da ist, dass er nicht abgeschossen werden kann. Ja, da liegen verdammt viele Sachen, aber ich habe kein Geld, müssen wir etwas machen. Ah, ja, wir sollten Oh, das herausfinden. Ich muss sagen, für den Preis ist das scheiß Game hure geil. Ich sehe keinen, Mann. Ich weiß nicht, wo die alle suicided sind, aber der eine ist immer noch komisch, ist echt weg gewesen. Der hat doch gehackt, Mann, oder ist irgendwie reingepackt und gestorben. Ja, eben, Suicide vielleicht. Aber der hat nirgends können hin. Oh, das Gas kommt, rechts von uns. Oh. Abhauen oder schnell rein. Schnell, schnell schauen. Aber Turbo. Ja. Ist alles offen. Da liegt was. Gehen wir grad raus. Iron Das Gas Skin. kommt, das Gas kommt. Oder ist es ein anderes ausgelöstes Gas oder ist es das richtige Gas? Hä? Ich sehe das Gas gar nicht. Rechts. Richtung Mitte fliegt ein Heli. Den könnten wir holen. Könnte ich den nicht jetzt abschießen? Ja, wenn du triffst. Wenn du triffst. Let's try this out. Aber der geht eh runter. Der geht jetzt hinten runter, wir sollten jetzt auch rushen. Du kommst gar nicht so weit. Doch, doch. Ach, Nein, der geht jetzt runter. Die warten ja, dort. ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Was machen? Die holen wir jetzt. Hast du etwas auf die Ferne? Ja, du hast Ja, etwas auf die klar. Ferne. Let's go. Ich habe acht Schüsse. Warte, warte, ich sehe ihn nicht. Doch, Oh, ich sehe ihn. hinten. Spielen, schießen. Was Nein, los? sicher. Drei, drei, Er ist vor allein, looten. er ist allein, er ist Ja, allein. er darf nicht looten, sonst hat er noch OP-Shit. Schieß weiter. Ja, ich kann nicht, ich treffe ihn nicht. Komm, Rocco, komm, komm. Ja, ich bin da. Spray dran. Voll drauf. Stichler, Stichler! Go! Er ist los. Nice! Ich nehme den Bogen, ja. Ja, was ist das? Ich nehme das Shit hier. Nein, Mann. Krass. Er hat da noch einen Schutz. Armor nehme ich. Ich bin hure low im Fall. Ja. Ja. Ich habe 28. Hinter uns! Wo, wo? Hinter uns einer. Ah, er rennt, er rennt. Kielbogen für ihn und BAM! Hit! BAM! Hit! Er ist low. Zweimal gehittet. Wo ist er? Er hat den Speer weggeholt. Nice. Nice! Nice. What a bitch, man. Was ist das? Bandage, nehme ich. Hat irgendjemand einen Rucksack? Nein. Kannst du mir auch noch eine Bandage machen? Muss finden. Warte, ich mach dir schnell eine. Schau schnell Umgebung. Ja. Weil die hat keinen Platz, wir müssen schnell etwas wegwerfen. Viel. Ich habe 15, ja, hau schnell rein. Kann ich dem nicht holen? Fucking hell, ist das jetzt intens. Da hinten ist einer. Hinten auf dem Haus. Zwei. Zwei. Jetzt Das sind die letzten. Ja. Und Hit. Er hat mich getroffen, der Missgeburt. Zurückgetroffen. Gang 4 und aktiviert das Gas! Gang 4 und aktiviert das Gas! Wo? Gerade vor uns ist ein Gasboje. Die neben dem Haus? Ja. I try. Schnell, schnell, schnell. Gang echt aktivieren. Und nachher wohin? Nachher weg, kommst du wieder in meine Richtung. Okay. Ich bin am Aktivieren. Jetzt weg, schnell. Die wir jetzt aus dem Haus raus. Ja. Schiessen auf mich. Wenn wir nicht hinter einem Baum warten, wir sind nachher von hinten überrascht. Jetzt müssen wir säckeln. Oh shit, die sind ja aber schon drinnen. Die sind jetzt rausgegangen. What the fuck? Ich hab dich verloren. Ich bin Ah, da links bist von dir. du. Ja, ist Aber gut. ich muss schnell viel machen, ich hab kein viel mehr. Wie Sehen wir viel im hast Schluss du? irgendwie 14? Sehen wir am Was ist Schluss, wer Maximum, wer? weißt du das? Oh, keine Ahnung im Fall. Das hätte eigentlich schon lange. Ich habe es jetzt eigentlich eher auf einen Drop abgesehen, Mann. Ich habe gerade eine Kiste dort aufgemacht, die blaue. Oh, ich habe sie entdeckt, da hinten. Ja, da hinten campen sie. Ist einfach die Kiste auf, schnell. Nein, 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 nein. Sie gehen da weg, sie gehen da weg, die haben uns nicht gesehen. Ich kann sie auftun, ich habe eh Vorix gehabt. Also ich habe 59. Ja, weißt du, das Gas kommt, sie kommen langsam mit Mitte. Scheißegal, scheißegal. Ja, sie sind dort. Haben mich nicht gesehen, haben mich nicht gesehen, haben mich nicht gesehen. Mach, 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 mach. Bin dran. Sind andere Seite von der Arena. Ja, das Gas kommt. Scheiße, Knife. Wie machen wir's? Ja, wir sind die Kiste schon offen. Ist jemand schon da gewesen? Aber weißt du, dass sie komisch gelandet sind? Ja, oben drauf sehen wir am meisten im Notfall. Ja, aber dann sehen sie uns auch und Ja, holen aber dann sie uns gehen wir easy. runter. Wenn wir nicht einfach abwarten. Weil es sind ein Team und einer allein. Ja, von hinter uns können sie fast nicht mehr kommen. Rechts gehören uns, sind da. Wo? Haben getroffen. Ja, sehe sie. Da kommt noch ein Nackter. Ich bin gerade bei ihnen. Ist unten oder da oben? Oben. Scheiße! Hilf mir. Ich bin gerade dran. Er ist runtergekickt. Er ist tot, oder? Nein, er kotzt. Pass auf, nimm du den ab. Ich kann nicht, ich hab kein Leben. Oh shit. Tot. Hau ab. Der eine ist low. Find out the hard way. Er hat aber Schuss. Den musst du sofort schlagen. Ich bin auch noch. Nimm den Bogen. Somebody kills Fuck. your buddy with a sword. Fuck! Get a sword of your own and challenge him to a sword fight. fight. Avenge your partner's death. Ja, Damage dann 203, ja, Hure. 208. Fuck! Der hure nackte Wichser, Mann. Haben die jetzt das Team gewonnen, oder was? Nein, der ist, glaub ich, auch noch gestorben. Shit! Es ist gerade fertig, es ist noch ein Schuss gehabt, ist grad, und dann ist fertig gewesen. Da, mein Siech, Mann. Ja, ihr Ja, sucht mit auf den mit der Knarre, ihr mit dem Gift getroffen, er hat angefangen zu kotzen und dann mit dem Hammer zur Waffe rausgeschlagen. Ja. Und hat nur noch auf Ich ihn habe aber eingeprügelt. voll nicht richtig getroffen, Mann. Fuck! Ich sag, wir müssen noch Ja, mal no. Next try. Ja. Ja, mach Haben wir wieder Ansage gemacht oder nicht? Wir sind back in the building, langt. Okay. Ja, Round 2. Erst war knapp gewesen. Mal schauen, wie wir es im zweiten machen. Let's go. Oh Gott, die buggt da. Geil, schon Blowgun. Ja, nice, ich habe mal schon Speer. Oh shit, ich hab etwas Falsches gecraftet. Jetzt fallen. Das passiert mir aber jedes Mal. Holy Oh, shit, wo das sind bist nicht du? fallen. Ja, gehört jemand bei mir? Wo bin ich? Der Schritt verwirrt mich. Oh, da ist einer bei mir. Einer der Do you need some help? Ich glaube, er ist schon da innen gewesen. Ah, wahrscheinlich sterbe ich am Fall. Nein, nein, nein. Im Notfall haust du lieber recht ab. Ah, Hier vorne ist Gas ausgelöst worden, gell? Oh shit. Wieder ein Hammer, oh mein Gott. Genau, ein Hammer. Nein, ich habe da noch einen Cleaver. Da noch eine Maisflasche. Oh shit, da kann ich ja weiter rauf. Fleischmesser. Habe ich jetzt Maisflasser gesagt? Ja. Es ist Maisflasche. Maisflasche, Mann. Ja, kennst du nicht, die gute alte Maisflasche. Ja, ich bewege mich in deine Richtung. Ja, ich bin grad da. Kann man das drinnen verkaufen? Ah, du bist da. Ja. Und dann machen wir das ganz schnell, weil da jetzt Hat blaue Kiste drin? Schwimmwasser. Ah, so weit ist er im Fall nicht. Ja, nur drei Giftpfeile, gell? Oh, ich sehe einen Spieler. Gerade unter dem Airdrop. Dann ist er das. Der Airdrop nicht mehr. Ja, ich drop er gerade jetzt zu dem Mann. Rushen. Einer ist oben dran. Links. Nicht gehittet. Wir jagen sie, fuck it. Ja. Einer ist Der oben nichts drauf. zum Rühren. Ja, die, beide. Hat Speer. Die rennen beide. Die jagen wir jetzt. Der hinten dran. Ich kann austun. Ich auch. Aber sie campen jetzt auch gerade. Fuck. Getroffen, einer kotzt. Go, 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 go. Nice! Musst du noch hitten, ich kann Schuss mehr. Ah, Und ich kann Ausdauer. Ich kann nicht sagen. Ich habe keine Ausdauer, Mann. Fuck! Gas, er hat Gas geworfen. Unten dran, unten dran, unten dran. Ja, aber du darfst ins Gas rein. Ja, ich weiß. Ah, unten bei mir, unten bei mir. Ja, ich komme von der hinteren Seite. Ich bin bei ihnen. Ja. Hit! Von etwas bin ich getroffen worden, ich bin durch den Fallen gelaufen. Ich bin langsam. Ich weiß nicht, wo der andere ist. Ich kann nur noch Gerade, einen. gerade, gerade. Sie sind Ja, ja, ich- vorne. Are you a female? If I was a real doctor, Ja, die heilen sich, die heilen sich, die heilen sich. Schuss, Schuss, Schuss. I feel just fine now. Hit. Der andere hat sich mehr gehauen. Er ist low, er ist low, er ist low. Er ist so gut wie tot. Ich brauche Hilfe. Ich jage den anderen. Ja, Er ist so gut wie gut. tot. Schau doch der andere. Er kommt wieder rauf. Er ist in die Hütte rein. Ja, der andere hielt sich, der andere hielt sich. Nein, er ist bei mir, der andere. Fuck. In your bloodstream or skull can sometimes result. In the future, keep your blood Shit, ich hab ihm meine Waffe weggeworfen. Ich brauche Hilfe. Komm weg, Er komm hielt weg. sich. This health station made a difference. Filled my heart with blood. Oh shit! Der andere hielt sich. Ich brauche Hilfe, Rocca. Ich kann jetzt gerade nicht. Oh, ich bin low as fuck. Ja, ich bin tot. You just got killed with a sword. Ich bin tot. Your enemy. Ja, das ist scheiße Fuck, gewesen. ey, der hat einen Millimeter Leben gehabt, Mann. Ja, ich habe vergessen, sie mit mittlerer Maustaste werfen und nicht mit X und habe meine Waffe weggeworfen, anstatt immer den Speer angeworfen. Nein, man ist so low gewesen. Nein. Ja, ich habe gerade den Speer hinten nachwerfen in den Rücken. Ja. Aber ich drücke die falsche Taste, wirf den Speer auf den Boden und An opponent with a melee weapon. Fuck! Come back later. Ja, easy. Ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Und ich hoffe, beim nächsten Mal machen wir es besser. Ja. Ey, der Wichser ist so gut Schön. Tot gewesen, Mann.